Littlefoot. Hm? Hier drüben. Beeil dich. Du tust uns Unrecht, Dreihorn. Ich tu nur das, was getan werden muss. Aber das geht wirklich zu weit. Was machen wir bloß mit den Erwachsenen, Littlefoot? Sie benehmen sich wie Kleinkinder. Ja, du hast recht. Daran sind nur die donnernden Wasserfälle schuld. Wenn wir mehr Wasser hätten, würde alles ganz anders sein. Was ist es, Zera? Was ist was? Wasser! Wenn wir Wasser finden, werden die Erwachsenen aufhören, sich zu streiten. Ja, vielleicht. Mit Ausnahme von meinem Vater. Er findet immer einen Grund zum Streiten. Ja, etwas mürrisch ist er schon. Aber das ist er bestimmt nur, weil er sich Sorgen um das Wasser macht. Ja, wie auch immer. Holen wir Petri, Ducky und Spike und dann suchen wir Wasser. Schließen wir einen Kompromiss? Nein, wir müssen hart bleiben. Können wir uns denn gar nicht einig werden? Sind jetzt alle da? Ja, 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 wir sind alle da. Oh nein, sind wir nicht. Wo ist Spike? Mich musst du nicht fragen, mein Bruder ist er nicht. Oh, Spike, wo bist du, kleiner Bruder? Was ist das? Hört an sich wie Monster. Du brauchst keine Angst zu haben, Petri. Das ist kein Monster. Das ist Spike. Spike? Das sind seine typischen Schlaflaute. Komm, ich zeig's dir. Siehst du? Du hast recht, Ducky. Wach auf, Dummerchen. Jetzt ist nicht Schlafzeit, jetzt ist Aufstehzeit. Aufgesteht, alles klar, Spike? Oh, Spike, wach. Spike, schlaf. Nein, Spike, nicht. Alles in Ordnung, Petri? Spike, sei ein aber starker Schläfer. Wir müssen ihn aufwecken, denn wir brauchen jeden Einzelnen, um Wasser zu finden. Wasser? Ja, ich helfe, Wasser finden. Oh, Spike, hör auf. Ich bis jetzt noch kein Wasser gefunden. Keine Sorge, Spike. Ich weiß, dass wir es finden werden. Das müssen wir auch. Denn wenn sich unsere Eltern weiter so wütend streiten, dann krieg ich einen Schreikrampf. Oh, dann werde ich auch laut schreien. Petri, guter Schreihals. Was ist mit dir, Spike? Wie wir finden Wasser, Littlefoot? Wir riechen es, du Dummerchen. Oh ja, riechen, genau, mit unseren Nasen. Ich weiß, wie man das macht. Du nicht so doll riechen dürfst, ja, Spike? Hör auf, Ducky, das ist sehr ernst. Ja, natürlich, Zera. Ich weiß, ich weiß.
ist nicht an der Reihe. Verschwinde, los! Oh je, mein Riecher hat sich schon ganz schön ausgerochen. Ich bin so durstig, ich könnte einen ganzen See austrinken. Ich auch, wenn wir nur einen finden würden. Komisch, ich rieche ein Wasser, aber ich nicht sehe ein Wasser. Habt ihr auch das Plätschern gehört? Ja. Wasser! Oh ja! Das gut. Oh ja, das ist das leckerste Wasser auf der Welt. Ja, das ist es. Wir trinken so viel wir wollen und keiner uns ausschimpfen. Ah.